Der Sonntag beschert uns ein Mix aus Sonne und Wolken. Dennoch wird es noch mehr sommerlich warm und das Thermometer erreicht Höchstwerte von bis zu 29 Grad. In der Nacht sinken die Werte auf bis zu 18 Grad. Der Himmel bleibt in Teilen bewölkt. Die neue Woche beginnt zunächst etwas kühler mit bedecktem Himmel und Werten um die 17 Grad. Im Tagesverlauf kann es zu leichten Regenschauern kommen und das Thermometer klettert auf bis zu 26 Grad. In der Nacht kommt Nebel auf bei Tiefstwerten von 17 Grad. Am Dienstag und Mittwoch wird es wieder etwas wärmer bei Höchstwerten von bis zu 28 Grad. Sonne und Wolken teilen sich weiterhin den Himmel. Am Mittwoch kann es vereinzelte Sommergewittern kommen. Der Donnerstag bietet uns Maximalwerte von 25 Grad bei leichter Bewölkung. ist der Donnerstag, im Moment Upload Thomas und der Donnerstag vor dem Leben. Am Dienstag und